Sind wir so welche Insekten oder was? Hört ihr mich? Was sagen Sie noch zu dem Wahlen stehen, ja? AfD und es sind ja viele. genau. Was sagen Sie dazu? Was ich dazu sage ist, dass viele Ausländer auch die AfD wählen. Die vergessen das, die Idioten, dass nicht die, sondern deren Enkelkinder abgeschoben werden. Die Politik, die verkackt alles. Die macht jedes Mal, was sie will. Ja, Die ändern die Gesetze, wie sie wollen. ja. Wir wissen nicht mal, wen wir wählen sollen. Ja, viele, wie Sie schon sagten, viele Ausländer wählen ja zum Beispiel auch die AfD. Sind wir so welche Insekten oder was? Hört ihr mich?